Begrüßt euch zurück bei The Long Dark. Was wollt ich jetzt eigentlich machen? Es ist des Morgens, genau, und wir werden jetzt da Richtung Brücke weiter marschieren. Aber vorher, wart, 4 Minuten. Und hoffentlich begegnen wir keinen Wolf. Ich will nicht kämpfen. Ich bin eine faule Sau, was das angeht. Leer. Und nein, ich hab mich jetzt nicht informiert, wie man Tee kocht. Das werden wir im Laufe des ganzen Spiels irgendwann einmal rausfinden. Vielleicht spiel ich's dann irgendwann einmal privat noch einmal. Es gefällt mir einfach, das Spiel. So. Mal ein bissel mit der Ausdauer sparen. Da müsste irgendwo in der Umgebung, was ich mich erinnere, ein Ausguck sein. Oder so irgendwas Ähnliches. Ich mein, normalerweise ist jeder Abweich von der Hauptroute irgendwie ein bissel, naja, dämlich in dem Spiel, aber scheiß drauf, wir brauchen's. Da hinten ist was, schau. Man muss sich schon ein bissel tummeln, weil wir haben nämlich noch einen Gewaltmarsch zurück vor uns. Also unser Will ist ein Experte im Schleichen. Der macht beim Schleichen mehr Lärm als beim Gehen und Marschieren. Ha! Ja, uns aber trotzdem einen mitnehmen oder zwei. Sorry, Kleiner. Da ist die Abzweige. Ich glaub kaum, dass wir da bei den Scheißhäusern was finden, ha? Was sagst du? Her damit. So. Scheiße. Wir sind überladen. Warte mal, was können wir denn abwerfen? Schauen wir mal in den Rucksack rein. Boah. Jet fuel. Could be useful. das da herinnen? Beef Jerky, Aqua Pur. Das essen mer gleich. I need to drop something. Ich weiß, mein Freund, ich weiß. Toll. That'll come in handy. Ja. Und die Schmerzmittel. Ja, aber was legen mer an? Ich glaub, den legen mer an. Und wir haben nimmer 2 Kilo zu viel auf der Waage. Scheiße. Mein Problem ist, ich will ja nix zurücklassen. Was haben wir denn da herinnen Nutzloses? Keine Ahnung. Ich kann mich nicht entscheiden, ich kann mich nicht entscheiden. La, la, la. Ja, was? Verstauchungsrisiko. Mackenzies Hose, wart einmal. Da. Ja. Anziehen. Ablegen. Haben wir sonst noch irgendwas mit, was irgendwie ablegen? Sein Parka, Parka Louis. Aber wir haben nimmer 1,5 Kilo zu viel. Wir legen das ab. Wir legen das an. Und wir werden da eine anlegen. Oder zwei. Das wird wohl reichen, oder? Wenn wir das alles anlegen. Aber wart einmal. Na, wir werden das anlegen und das ablegen. Genau. Dafür werden wir die Magnesiumfackel mitnehmen. Ich wollt das jetzt eigentlich net machen. Aber wie du siehst, wir haben ein bissel ein kleines Problem. Und den Hasen müssen wir azulegen, dringendst. Egal. Und jetzt zur Brücke. Und ich will von die guten Ein-Mann-Packungen erst dann eine nehmen, wenn's wirklich notwendig is. Wisst, was geil gewesen wär, wenn du in so einem Auto übernachten kannst? Aber wo willst denn da was? Ein Feuer machen? Das is ja das nächste Problem. Aber rein theoretisch wäre es ja möglich. In eine Decke eingehüllt, war das sicher keine schlechte Idee. Ich glaab, wir werren müssen kämpfen. Das is kaa gute Idee. Egal, wir probieren's. Ansonsten gibt der eh kaa Ruh, der Idiot. Shit! Ah, da muss ich hin. Ich glaab, das wird net der letzte Kampf sein. Scheißviecher. Aber ich bin immer wieder zu langsam. Wo is jetzt diese depperte Brücke? Da is sie. Endlich. Now to find that secret stash. Ja. Aha, here it is. Thank goodness. Toll. Too much stuff to carry. Ich weiß, mein Freund, ich weiß. Ah, da kann man wenigstens was einlegen. Wir haben 3 Kilo zu viel auf der Waag. Schau. Oder 3,5 Kilo. Was wir auf jeden Fall mal net brauchen werden, is dein Scheiß. Da bist ma, glaab ich, eh. Da sind wir uns, glaab ich, eh einig. Ja, was wiegt da bitte 3 Kilo? 1,5 Kilo. Gut, wir müssen ja wieder zurück zur Kirche. Ich weiß, mein Freund, ich weiß. Halt bitte aus. Danke. Ich will da kurz speichern. Überschreiben. Okay. Nach Brücke. Scheiße, wir haben keine Ausdauer mehr. Das nächste Mal werden wir andere Waffen versuchen. So. Hab jetzt am linken Ohr en Wulf gehört. So ganz leise, heimlich, still. Cold is making my head feel thick. Ja, meine Ohren werden aa bald taub, wenn du jetzt bald aufhörst, so zu reden. Depp, du. Bist mir ein sympathischer Kerl. So. Komm schon, komm, komm. Der Lee treibt den Mau ganz schön an, ha? Aber wisst ihr was? Das ergibt uns sogar eine neue Möglichkeit. Wir werden zu unserem alten Haus nochmal zurückgehen und noch ein paar Sachen mitnehmen. Und dann geht's endlich ab in Episode 2. Ich will endlich wissen, wie die Geschichte rund um Will und Astrid weitergeht. Oder wie nannte ich sie so schön in die ersten zwei Episoden? Arschtritt. Den hat sie eigentlich verdient, die Kuh. Vor lauter Stolz und Eitelkeit wollt sie nicht sagen, was sie wollt da in den Scheiß, ne? Und somit sitzen wir jetzt in dem Debakel. Ah. Zurück, wir müssen ihn zuerst aufwärmen. Ah. Okay, also wir können, wenn wir außigehen, wieder kämpfen. Na ja, gut. Vorerst werden wir diesem guten Mann an, werden wir jetzt nehmen. Okay, da hätten wir die Kaffee. Zurück. Zurück. Brennstoff hinzufügen. Wieso haben wir keinen Brennstoff mehr, was wir dazufügen können? Scheiße. Gesangbuch. Nehmen wir mit. Brett. 9 Minuten. Altholz. So. Ich hab ja Karnickel. Wo ist denn das Karnickel, bitte? Mach jetzt nicht narrisch. Schmerzen. Ah, das ist nicht gut. Nö, das ist gar nicht gut. Wo ist denn das? Wo ist jetzt das Karnickel, bitte? Ah, da. Brauchen das Fleisch. 14 Minuten. Sonst brauchen wir da eh nix. Glaub ich halt. Wir locken grad unfreiwilligerweise Wölfe an. Wir könnten eigentlich, wart einmal. 8 Minuten bis zum Garpunkt. Trinken. Gut, und jetzt ab nach Hause oder in unser altes Quartier. Und da werden wir noch einen Rest einpacken, was wir vielleicht noch brauchen könnten. Karton. Auseinandernehmen. 27 Minuten. Der Mann muss halt jetzt eigentlich nach so viel guter Tat, müsst der voll auf Energie sein. Voller Tatendrang. Leer. Schwein. So. Geh auf, geh auf, geh auf, geh auf. Schnell, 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 schnell. Leer, Schweine. Siehst, so ist es, wenn du dich auf wen verlassen willst, dann bist verlassen. Das könnte man aufstemmen. Aber irgendwie will unser Willy net. Ja. Den haben wir auch noch nicht durchsucht. Leer. Aber ich glaub, da waren wir auch schon dran. Ja. Okay. Wasser, wie viel haben wir denn Wasser mit? Wasser, wie viel haben wir denn mit? Wir haben eigentlich eh genug eingesteckt. Da ist ja nix mehr dran, brauchen wir nimmer. Da war ich halt net. Was ist da herinnen? Ich will zwar trotzdem wissen, wie der Tee funktioniert. Warte mal, gibt's da noch irgendwas, was wir extra noch zerstören können? Ansonsten ist mir das wurscht, wir probieren unser Glück in einem anderen Gebäude. Am geschicktesten wär's im Kanada-Haus vorn, bevor's finster wird. Weil dort hätten wir uns ja schon mal niederlassen. Aber ob ich jemals diese komischen Schließel find für die letzten Postkasteln, ist mir auch ein Rätsel. 30 Minuten. So, komm, Burz, an. Keine Zeit. Naja. Wir werden, glaub ich, in dem Kanada-Haus noch übernachten müssen. Na komm. Nix. Scheiße. Naja. Wart einmal, was is denn da herinnen? Waren wir da schon? Ich glaub schon, gell? Normal ja. Ja. Ja, da waren wir schon. Da haben wir schon gewütet, wie die Blödmänner. So. This'll keep the lamp burning. Wie kann ich das übersehen? Kann mir das bitte irgendwer verraten, wie ich das übersehen kann? Naja. Leer. Gut, zurück ins Kanada-Haus, da waren wir schon. Und außerdem hat die Hütte einen Kamin, was ich mich erinnere. Und genug Platz und Holz. Sehr schön. Leer. Leer. Wegen was bin ich jetzt eigentlich reingegangen? Ich hab keine Ahnung. Ah, ich wollt ja da drin schlafen, genau. Ich wollte hier übernachten. Hat der jetzt alles aufgebraucht, der Depp? So. Trinken. So, wo müssen wir morgen am nächsten Tag hin? Und mitgenommen hab ich nix, gell, ich Pfeifen. Wart einmal. Wir werden das jetzt anders machen. Oh. Ja, das dürft aber genug Vorrat sein im Magen. Also da kann normalerweise nix passieren. Warten. 3 Stunden. Ah, Durscht hat er. So. Need water. Ja, brauchst du net gleich so tun, du. Mein Gott, na. Wie viel Wasser haben wir denn jetzt noch mit? Weil ansonsten produziere ich da noch eins. 1,5 Liter, das is net viel. Und sonst haben wir nur mehr Kaffee. Scheiß drauf. Wir werden da schnell eins machen. glücklich, der Will. So. Brennstoff hinzufügen. So. Sehr gut. Mir werden also da e kleine Pause machen, Spiel speichern und da werden wir überschreiben und werden eingeben: Ab in Episode 2. Also dann, danke fürs Zuschauen. Ich hoff, wir sehen uns oder lesen uns oder Sonstiges das nächste Mal. Und bis dahin, pfiat di und